Ciao zusammen. Wir haben wieder mal zwei ab zehn, hä? Es ist immer etwa gleiche Zeit. Hure gut. Wir sind hier beim Cooking Simulator, hä? Könnt ihr auch lesen. Cooking in and out. Hä? Cooking is an ant. Was soll das bedeuten? Ne. Ja, Restaurant Riese. Da ist Riese, der Koch. Grüß, Frau Doppler. Ah, sind Sie Deutsche? Also dann guten Tag, Frau Doppler. Wollen Sie essen kommen, oder? Aha, okay, ja, interessant. Und was möchten Sie bestellen, Frau Doppler? Etwas mit Poulet? Ja, ich schaue gerade schnell mal, Frau Doppler. Hä? Einen kurzen Augenblick bitte, Frau Doppler. Wir haben da nichts mit Poulet, Frau Doppler. Ah, mal, da ist etwas. Ja, das wäre ein Hähnchenschenkel. Mit Caprese-Salat. Caprese? Das ist, muss schnell studieren. Das ist, glaube ich, mit Tomaten, Mozzarella oder so. Ja, und dann noch das grüne Zeug da, Basilikum. Da kommt auch noch drauf, ja. Also, jetzt, ihr kennt mich ja schon ein bisschen. Hä? Bevor ich hier von Anfang kochen, brauche ich etwas ganz Wichtiges. Kommt, hier, ihr habt da nichts verloren da unten. Hä? Ihr müsst ja schon ein bisschen. Oh, jetzt Heiland, Donnerwetter. Komm raus! Ja, du kannst nicht da unten bleiben, ich brauche dich draussen. Hure Siech, ja. Das ist ja hure leicht, ist da etwas drin? Im Fall, dass wir Durst bekommen, hä? Während dem Kochen wäre eben Fläschchen schon noch gäbiger. Das ist unter Flüssigkeiten auch, ja. Darf ich das überhaupt kaufen? Merkt euch das jemand, wenn ich das dort Koch, Restaurantrechnung nehme, da das Bier? Da, wieso wackelt jetzt der so komisch? Ja, wackelt jetzt der die ganze Zeit da? Ist ja hure, ja, beruhigt euch mal. Ihr werdet dann schon gesoffen, keine Angst. Kommt's gut bei euch? Ja. Aber das ist das Hauen, hä? Ich brauche aber auch noch grad eins. Weil, ja, ich weiss nicht, ob das längt, hä? Probieren. Das ist hure gut. Oh! Weil das gibt auch dann noch. Und ich da während dem Kochen immer hurti schnell eins muss nehmen. Ja, dann gibt's etwas zum Bützerle, hä? So. Aber du bleibst mal grad hier im Ecken, gell? Ja, das längt auch noch grad nicht. Ich muss auch noch eins nehmen, zwei. Ich sehe niemand, wenn ich das über die Restaurant-Rechnung nehme. Ja, man braucht halt viel Bier zum Kochen, gell? Super. Oh, oh Gott verdammt. Da habe ich da eigentlich keinen Köder. Ja, dort. Ah, den kann ich nicht mitnehmen. Da ist der Köder, was machst du da drin? Oh, nein! Ja, Moment, Frau Tobler, ich hab da noch et-, ah, da gäbe es aber noch marinierte. Also dasselbe eigentlich. Nur mariniert. Nein, nein, der, nein, Caprese-Salat marinieren wir nicht, aber Entschuldigung, Frau Tobler. Nein, das wäre marinierter Hähnchenschenkel mit Caprese-Salat. So, Frau Tobler, jetzt bin ich wieder da. Bitte? Gut, Frau Tobler, also. Und das nachher, hä? Ja, jetzt muss ich noch Poulet machen, das scheisst mir dann an. Olivenöl, Paprikapulver, Knoblauch, Jesus Gott, das ist... Du hörst jetzt auf tanzen hier. Ja, es läuft ja nicht mal Musik. Ja, nein. Jetzt soll ich das Radio gehen holen. Ja. Das hast du jetzt gut gemacht, Risse. Nein, ich will noch grad nicht putzen. Aber also halt. Wenn wir das hier grad an die Finger kommen, putzen wir halt. Ja, dann mal ein bisschen Ecke hinten, dass niemand sieht. So. Was ist jetzt? Ah ja, stimmt. Habe ich ja kaputt gemacht. Das ist etwa Olivenöl, wenn Oliven drauf sind. Hä? Paprikapulver ist etwa das, oder nicht? Nein, ja. Jawohl, Paprikapulver habe ich gefunden, Olivenöl auch. Hä? Wir machen hier die Arbeitsfläche wieder hier hin, wie ging. Ja. Muss ja irgendwo eine kleine Beständigkeit muss ich da schon haben in dieser huren Chaosküche. Und das sieht irgendwie nicht so aus wie Knoblauch da. Das habe ich sicher nicht. Aber Salz und Pfeffer könnte ich noch haben, ja, das ist noch so. Pfeffer. Weisser Pfeffer, hä. Ja, kein Salz. Ja, das ist eine hure komische Küche da. Also komm, mal, boah. Also wird mir fast durch mit diesem riesen Fernsehen. Salz. Ja, das wäre etwa noch gut, wenn wir das auch noch in der Küche hätten, von mir aus gesehen. Fräse brauche ich Honig, Balsam. Honig? Nee, nicht, oder? Wir nehmen noch gerade ein Bier, wenn wir schon da sind. Ja. Also, was haben wir gesehen? Honig. Zunge, Stunde. Oh, das sieht schön aus. Der Balsamico Essig, der ist auch gerade hier. Ja, der sieht auch schön aus. He? Mal. Tomaten Mozzarella gehen wir dann holen, wenn es so weit ist. Ja, sonst vermadern die Siechen noch, vermadern. Was ist das eigentlich da? Ist das ein Mixer? Das ist ein Mixer, ohne Gefäß. Da mal da okay. Also. Ja, wenn wir mal loslassen. Mal schauen, was die wollen, da, die Arschlöcher. Hoppla, Schorsch. Halloween. Oh! Leck du mir! Nein, das wollen wir dann nicht, hä? Weihnachtsstimmung? Nein. Valentins? Oh, nein, ja. Ostern? Nein, ist aber nicht so schön, hä? Perk Browser, was ist das für ein Scheiß? Brauche ich das? Ja, Riese. Oh, hoi Chef, ciao. Alles klar? Was? Was hast du für eine Rechnung bekommen? Ja. Ja, ich kaufe viel Zeug, gell? Was Bier? Was, 10 Bier hast? Nein. Kein Bier, also mal schon, aber nur eine Flasche da zum Kochen für so ein Gericht. Ja, warte schnell. Sag, das geht irgendetwas mit Bier. Nein, da sind mir 9 Flaschen Bier kaputt gegangen und das 10. konnte ich dann brauchen. Ja, das ist hure. Hä? Nein, das ist hure dumm gegangen. Nein, ich saufe sicher nicht beim Bügel. Nein, sicher nicht, Chef. Nein, kein Alkohol beim Arbeiten, ist schon klar. Ja, also. Uiuiui. Der schmeckt etwas, der Keib, der schmeckt etwas, ja. Nein, jetzt ist das hure Bier umgekehrt. Dann kommst du jetzt da zu den anderen rüber, hä? Das ist gescheiter. Wie könnte man eigentlich, hä? Ich muss da schnell heute das Zeitmanagement managen, hä? Ja, zuerst muss ich auch das Zeug, den Scheissdreck marinieren da. Sicher hure grusig. Caprese-Salat, muss ich echt den vorher machen? Dann könnte man den während diesen 2 Minuten machen. Ein tiefes Dauer, was ist das? Fällt auch als tiefes Dauer? Wäre ja mal viel gäbiger da innen. Nein? Oh. Sorry, Uhrli. Geht's dir gut? So eins da. Komm mal, tiefes Dauer. Ja, das ist... Nein! Ja, wir nehmen grad noch einen Scheiß, hä? Oh. Ja, viel zu viel. Scheisse. Die Deckel liegen da drauf, hä? Das ist ja hure wenig, da kann ich auch nichts träufeln da drin. Kommt dort rein. Paprikapulver 3. Oh, Knoblauch brauche ich noch. Knoblauch, wo bist du? Knoblauch. Getrocknet hier. Das ist sicher noch fein. Ja, was, der ist stark, hä? Heule. Jetzt ist dort noch Knoblauch getrocknet am Boden. Ja, immerhin getrocknet, hä? 1, 2, 3 Gramm. Dann Salz. Oh, 3. Pfeffer. So, jetzt tun wir das Ganze schnell heute. Ja, da ist alles drin. Schmeckt noch gut. 180 Gramm Hähnchenschenkel. Ich muss schnell schauen, was das ist. Hähnli? Wo bist du, Hähnli? Hähnli, bist du... Ja, ah, nein, das ist... Oh, Achtung. Hallo mitenand. Gerade noch einmal, was so schön ist. Hallo zusammen. Geil. Hure cool. Ah, das ist ja hure grusig. 180. Ja, was ist das da oben? Was ist das da? Hühnchen, nein, Hühnerbrust oder nicht Hühnerbrust? Ah, hier. Ja, das ist etwa so eins, hä? 180, jawohl. Genau das. Oh, Mozzarella jetzt auch da drunter. Brauchen wir dann auch grad. Sieht aber irgendwie komisch aus, hä? Ist das noch gefroren? Hallo? Das muss man jetzt erst noch weich klopfen. Gott, verdammt. Mal da rein. Vorsichtig, so. Komm, gib schnell so eins. Hallo Metzu! Oh, geht's gut? Wie viel bist du? 80. Wieso 80? Ja, das geht mir ja gar nicht auf. 160 Gramm, also zwei Metzus. Oh Metzu, ich brauche noch ein Kügel von dir. Nein! Ah, das kann man rausziehen! Aha, dann sagt mir doch das. Das ist ja verdammt gäbig. Zwei Metzus, so. Wieder rein. Tomaten. Sicher nicht im Kühlschrank. Mal zu. Hallo, zusammen. Tomate, bist du Tomate? Du bist ein Zöpfeli, gell? Ja, das sieht nach Tomaten aus, hä? Tomato! Ja, 120 Gramm habe ich da. Wie viel brauche ich? Eine nur? Ja. Ja, mit den Huren fein schneiden, das regt mich jetzt schon auf. Es geht darum, da, dass der Schenkel zu träufeln da innen, gell? Ja, dann mal ein bisschen umschwenken. Ja, aber das. Oh, nein! Ja, wie ist jetzt das passiert? Ah, das ist doch ein Scheissdreck. Bist du träufelt jetzt? Oh, nicht, hä? Hallo, Öfeli, hoi. Geht's dir? Leck du mir doch ein bleuchtest. Also. Umlauf, gell? Das ist etwa das. Aha, du bist schon. Ja, die Bleche sind immer noch gut gefettet, hä? Zack! Die nehmen wir grad. So, jetzt. Fein, das Händchen. Auf, nein, auf das Blech. Ist da 20, hä? Ja, ein bisschen besser. So, dann kommt da Knoblauch 3. 1, 2, 3. Salz. 1, 2, 3. Pfeffer, oder? Nicht? Ich weiss doch nicht mehr. Schon so lange her. 1, 2, 3. Paprikapulver. 1, 2, 3. Und ein bisschen schütteln da. Und das. Jetzt tun wir das träufeln. So nämlich. Oh. Jetzt ist das schon wieder leer. Ja, aber das ist dann hure komisch. Träufeln, das könnte noch so schwierig werden, hä? Ah, mal, es ist träufelt, schau da. Ha, 2 Minuten in den Ofen. Und in dieser Zeit probieren wir unseren Caprese-Salat. Na komm. Aha, auf du. Mit diesen Scheissofen. Läuft das? Das läuft. Wecker stellen, 2 Minuten. Weckerli. 120 Sekunden. So, okay. Dann mal daher, gell, du laufst, jawohl. Zu einem tiefen Teller, ja schon wieder. Einem tiefen Teller hinzufügen. Honig 15. Oh, viel zu viel. Balsamico, ist das? Ja, Balsamico Essig 10. Jetzt geht. Oh ja, viel zu viel. Olivenöl 15. Salz und Pfeffer je 7. Salz. 1, 2, 7. Pfeffer auch 7. So. Tomaten. 120 Gramm ist eine. In 20 Gramm Stück. Also 6 Bitzen. Jesus Gott, das bringe ich auch nie her. Und die Mozzarella in 10 Stück in diesem Fall. 160 Gramm und 16 Gramm Bitzen. Wie soll ich das machen? Geht's noch? Komm mal da drauf. Ja, aber was ist das für ein Tomäteli? Ja, aber wie soll ich das schneiden? Das ist schwierig. Was, schon fertig? Ja, nein, ich bin aber noch nicht nachher. Scheisse. Sieht aber noch fein aus, muss ich sagen. Weißt du was? Wir lassen das noch schnell ein bisschen am Ofen. Darf es einfach nicht vergessen. Dann. Weißt du was? Können wir das da reingehen? Das wär mir auch so lieber, hä? Mal schauen, was da passiert. Oh! Nein, schau da. Hure gut. Hier ist 10 Bitzen. Das könnte etwa noch sein. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, das ist tipptopp. Das nehmen wir so. Und das Gleiche. Ja. Oh nein, was kommt jetzt? Nein! Gott verdammt sich! Ja, sicher nicht noch mehr zu verstreuen, wenn ich schon so wenig habe. Ja, hä? Ist da noch? Ja, nein. Hure Glauer. Oh. Ja, das ist ein sauer verdammtes Glauer. Das Tomate machen wir auch noch grad rein. Oh. Weißt du, das kann das Dauer drunter tun. Aber da ist die Mischung schon drin, das sollte ich dann nicht ausleeren. Mit dem gehen wir jetzt nicht weg. Ja. Nein, das ist super so. Aber lasst mal, Frau und Köch. Braucht das immer doppelt so viel Mötzel wie Tomaten? Das ist ein bisschen komisch. Ein verdammter Träufel geht mir auf den Seiger. Das ist ein edles Dauer. Jetzt kommt da... Was will ich mit dem? Das brauche ich auch nicht. Oh. Was ist jetzt das? Das ist ja rot. Ah, das ist dunkel, hä? Ha, Gott verdammt. Hure gut. Mit dem Text, excuse. Na, warte. Ah, wie hässig muss da. Gut. Also, jetzt kommt da der Scheissdreck drauf mal. So, irgendwie. Dann, Träufeln in Mischung. Ja, das wird jetzt schwierig. Träufeln, ja, weißt du was. So, ja. Also, das ist träufelt. Sieht man ja. Jetzt kommt da das Hühnerschenkeli drauf irgendwie. Stopp, verdammt sich! Oh. Scheissküche. Immer ist alles heiß. Ha! Ha! Oh. Huh. Das habe ich hergebracht. Basilikum. Was ist Basilikum? Das könnte das sein, hä? Mal schauen. Ah, das ist irgendetwas anderes. Mal, oder? Ha. Ah, 9. Ja, shit, jetzt habe ich nur 2 Hänge. Aber gerade nicht 2 miteinander, die sind so dermassen schwer. Ja, das ist jetzt halt einfach geträufelt, wegen dem sieht das so grusig aus. Aber das muss schon so sein. Ich glaube es einmal. Also, müssen wir einfach versuchen, das irgendwie so abzuliefern. He? Könnte noch so schwierig werden. Langsam. Ja, langsam drehen. Gut, Trümmel. Laufen langsam. So. Yeah. Sofort abliefern, der Scheissdreck. Ja, nein, das kommt auch nicht. Mal schauen, was sie da meinen. Aha. Also, es ist jetzt schon wieder nicht gut. Gastbeschwerden. Capresensalat hat nicht genug Balsamico-Essig. Ja, solche Scheissdreck. Die Dauer ist überlaufen. Erzählt mir doch nicht solche Scheissdreck. Nicht genug Pfeffer, nicht genug Salz. Ja, dir mir auch. Technik schlechte Schneidtechnik, schlechte Schneidtechnik. Gott verdammt sich, nicht der Siecher regt mich auf. Scheisse Bier saufen. Geht so ein miteinander. Ja, komm. Und schiessen, den huren Mist. Kann ich aufräumen. Ja.